Hallo zusammen, willkommen zurück auf unserem Kanal. Ich bin Noah und er ist Justin. Heute geben wir 5 Tipps für Sommer. Seid ihr bereit? Los geht's. Tipp Nummer 1. Beweg dich. Du musst bewegen sich. Wenn du nicht einen Stein heben kannst, du kannst jeden Tag oder jeden Woche Gewichte heben. Insgesamt, du musst bewegen sich, dass sie stark fühlen kann. Du kannst aussehen sehr schön aus, aber du bist schon schöner als eine Kuhbaby. Nicht so schön wie meine Katze. Tipp Nummer 2. Sprek mit Leuten. Ich denke, das sehr wichtig ist, weil du einen guten Selbstbild sollst haben. Sprek mit Leuten, weil du so neue Freunde finden und Spaß haben kannst. Es ist wichtig, dass wir mit Leuten sprechen, damit wir uns besser wird sehen. Tipp Nummer 3. Ist gute Essen. Gute Essen ist wichtig, weil mein Körper Energie braucht. Wie du? Wenn ich Hunger bin, koche ich Fleisch und Ei. Es macht ein sehr gut Frühstück oder Mittagessen. Du kannst alle ihren außer Schausenvogel ihr, wie es so groß ist. Tipp Nummer 4. Trink Wasser. Wenn du Wasser trinkst, sie haben sich wohlgefühlt. Sommer ist sehr warm und du musst Wasser getränkt. Trink genug Wasser, weil dein Körper es jeden Tag braucht, um gesund bleiben. Tipp Nummer 5. Gewasch dich. Wasch dich jeden Tag, wenn du dich frisch und sauber fühlen willst. Es ist wichtig, dass wir uns waschen, dass wir gesund bleiben. Man fühlt sich besser, wenn man sauber ist. Conclusion. Das war alles für heute. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Bitte gib uns ein Like und abonniere auf unserem Kanal. Dankeschön! Alle ihren außer Schausenvogel ihr will es so... Oh, was ist das close? Tipp Nummer 5. Leuten, will du so neue Freunde finden? Tipp Nummer 5. Gewasch dich. Wasch dich jeden Tag, wenn du frisch und sauber fühlen willst. Bruh.